die raben über den schwarzen winkel haßten am mittag die raben mit hartem schrei ihr schatten streift an der hirschkuh vorbei und manchmal sieht man sie mürrisch rasten oh wie sie die braune stille stören in der ein acker sich verzückt wie ein weib das schwere ahnung berückt und manchmal kann man sie keifen hören um ein aß das sie irgendwo wittern und plötzlich richten nach nord sie den flug und schwinden wie ein leichenzug in lüften die von wollust zittern die junge magd ludwig von fickert zugeeignet eins oft am brunnen wenn es dämmert sieht man sie verzaubert stehen wasser schöpfen wenn es dämmert eimer auf und nieder gehen in den buchen dohlen flattern und sie gleichet einem schatten ihre gelben haare flattern und im hofe schreien die ratten und umschmeichelt von verfalle senkt sie die entzundenen lieder dürres gras neigt im verfalle sich zu ihren füßen nieder zwei stille schafft sie in der kammer und der hof liegt längst verödet im holunder vor der kammer kläglich eine amsel flötet silbern schaut ihr bild im spiegel fremd sie an im zwielicht scheine und verdämmert fahl im spiegel und ihr graut vor seiner reine traumhaft sinkt ein knecht im dunkel und sie starrt von schmerz geschüttelt röte träufelt durch das dunkel je am tor der südwind rüttelt drei nächtens übern kalten anger gaukelt sie in fieberträumen mürrisch greint der wind im anger und der mond lauscht aus den bäumen balde rings die sterne bleichen und ermattet von beschwerde wächsern ihre wangen bleichen vollnis wittert aus der erde traurig rauscht das rohr im tümpel und sie friert in sich gekauert fern ein hahn kräht übern tümpel hart und grau der morgen schauert vier in der schmiede dröhnt der hammer und sie huscht am tor vorüber glührot schwingt der knecht den hammer und sie schaut wie tot hinüber wie im traum trifft sie ein lachen und sie taumelt in die schmiede scheu geduckt vor seinem lachen wie der hammer hart und rüde hell versprühen im raum die funken und mit hilfloser gebärde hascht sie nach den wilden funken und sie stürzt betäubt zur erde schmächtig hingestreckt im bette wacht sie auf voll süßem bangen und sie sieht ihr schmutzig bette ganz von goldenem licht verhangen die reseden dort am fenster und den bläulich hellen himmel manchmal trägt der wind ans fenster einer glocke zag gebimmel schatten gleiten übers kissen langsam schlägt die mittagsstunde und sie atmet schwer im kissen und ihr mund gleicht einer wunde abends schweben blutige linnen wolken über stummen wäldern die gehüllt in schwarze linnen spatzenlärmen auf den feldern und sie liegt ganz weiß im dunkel unterm dach verhaucht ein girren wie aas in busch und dunkel fliegen ihren mund umschwirren traumhaft klingt im braunen weiler noch ein klang von tanz und geigen schwebt ihr antlitz durch den weiler weht ihr haar in kahlen zweigen romanze zur nacht aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain romanze zur nacht einsamer unterm sternenzelt geht durch die stille mitternacht der knab aus träumen wirr erwacht sein antlitz grau im mond verfällt die närrin weint mit offenem haar am fenster das vergittert starrt im teich vorbei auf süßer fahrt ziehen liebende sehr wunderbar der mörder lächelt bleich im wein die kranken todesgrausen packt die nonne betet wund und nackt vor des heilerns kreuzespein die mutter leis im schlafe singt sehr friedlich schaut zur nacht das kind mit augen die ganz wahrhaft sind im hurenhaus gelächter klingt beim talglicht rund im kellerloch der tote malt mit weißer hand ein grinsend schweigen an die wand der schläfer flüstert immer noch romanze zur nacht im roten laubwerk voll gitarren im roten laubwerk voll gitarren der mädchen gelbe haare wehen am zaun wo sonnenblumen stehen durch wolken fährt ein goldener karren in brauner schatten ruh verstummen die alten die sich blöd umschlingen die weisen süß zur vespa singen in gelben dünsten fliegen summen am bache waschen noch die frauen die aufgehängten linnen wallen die kleine die mir lang gefallen kommt wieder durch das abendgrauen vom lauen himmel spatzen stürzen in grüne löcher voll verwesung dem hungrigen täuscht vor genesung ein duft von brot und herben würzen im roten laubwerk volle gitarren musik im mirabel aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain musik im mirabel ein brunnen singt die wolken stehn im klaren blau die weißen zarten bedächtig stille menschen gehn am abend durch den alten garten der ahnen marmor ist der graut ein vogelzug streift in die weiten ein faun mit toten augen schaut nach schatten die ins dunkel gleiten das laub fällt rot vom alten baum und kreist herein durchs offene fenster ein feuerschein glüht auf im raum und malet trübe angstgespenster ein weißer fremdling tritt ins haus ein hund stürzt durch verfallene gänge die magd löscht eine lampe aus das ohr hört nachts sonatenklänge melancholie des abends aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain melancholie des abends der wald der sich verstorben breitet und schatten sind um ihn wie hecken das wild kommt zitternd aus verstecken indes ein bach ganz leise gleitet und farnen folgt und alten steinen und silbern glänzt aus laubgewinden man hört ihn bald in schwarzen schlünden vielleicht dass auch schon sterne scheinen der dunkle plan scheint ohne maßen verstreute dörfer sumpf und weiher und etwas täuscht dir vor ein feuer ein kalter glanz huscht über straßen am himmel ahnet man bewegung ein heer von wilden vögeln wandern nach jenen ländern schönen andern es steigt und sinkt des rohres regung ende von melancholie des abends aufgenommen von sonja winterdämmerung aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain winterdämmerung an max von esterle schwarze himmel von metall kreuz in roten stürmen wehen abends hungertolle krähen über parken gram und pfahl im gewölk erfriert ein strahl und vor satans flüchen drehen jene sich im kreis und gehen nieder siebenfach an zahl in verfaultem süß und schal lautlos ihre schnäbel mähen häuser treuen aus stummen nähen helle im theatersaal kirchen brücken und spital grauenvoll im zwielicht stehen blutbefleckte linnen blähen segel sich auf dem kanal winterdämmerung rondell verflossen ist das gold der tage des abends braun und blaue farben des hirten sanfte flötenstarben des abends blau und braune farben verflossen ist das gold der tage ende von rondell frauensegen aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain frauensegen schreitest unter deinen frauen und lächelst oft beklommen sind so bange tage kommen weiß verblüht der mohn am zaun wie dein leib so schön geschwellt golden reift der wein am hügel ferne glänzt des weihers spiegel und die sense klärt im feld in den büschen rollt der tau rot die blätter niederfließen seine liebe frau zu grüßen naht ein mohr dir braun und rauh frauensegen die schöne stadt alte plätze sonnig schweigen tief in blau und gold versponnen traumhaft hasten sanfte nonnen unter schwüler buchen schweigen aus den braun erhellten kirchen schauen des todes reine bilder großer fürsten schöne schilder kronen schimmern in den kirchen rösser tauchen aus den brunnen blüten krallen drohen aus bäumen knaben spielen wir von träumen abends leise dort am brunnen mädchen stehen an den toren schauen scheu ins farbige leben ihre feuchten lippen beben und sie warten an den toren zittern flattern glockenklänge marschtakthalt und wache rufen fremde lauschen auf den stufen hoch im blau sind orgelklänge helle instrumente singen durch der garten blätterrahmen schwirrt das lachen schöner damen leise junge mütter singen heimlich haucht an blumigen fenstern duft von weihrauch teer und flieder silbern flimmern müde lieder durch die blumen an den fenstern ende von die schöne stadt aufgenommen von sonja in einem verlassenen zimmer aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain in einem verlassenen zimmer fenster bunte blumen beten eine orgel spielt herein schatten tanzen an tapeten wunderlich ein toller rhein lichterloh die büsche wehen und ein schwarm von mücken schwingt fern im acker sensen mähen und ein altes wasser singt wessen atem kommt mich kosen schwalben irre zeichen ziehn leise fließt im grenzenlosen dort das goldne waldland hin flammen flackern in den beten wirr verzückt der tolle rhein an den gelblichen tapeten jemand schaut zur tür herein weihrauch duftet süß und birne und es dämmern glas und truh langsam beugt die heiße stirne sich den weißen sternen zu in einem verlassenen zimmer an den knaben elis elis wenn die amsel im schwarzen wald ruft dieses ist dein untergang deine lippen trinken die kühle des blauen felsen quells lass wenn deine stirne leise blutet uralte legenden und dunkle deutung des vogelfluges du aber gehst mit weichen schritten in die nacht die voll purpurner trauben hängt und du regst die arme schöner im blau ein dornenbusch tönt wo deine mondnen augen sind o wie lange bist elis du verstorben dein leib ist eine hyazinthe in die ein mönch die wechsernen finger taucht eine schwarze höhle ist unser schweigen daraus bisweilen ein sanftes tier tritt und langsam die schweren lieder senkt auf deine schläfen tropft schwarzer tau das letzte gold verfallener sterne an den knaben elis der gewitterabend o die roten abendstunden flimmernd schwankt am offenen fenster weinlaub wirr ins blau gewunden drinnen nisten angstgespenster staub tanzt im gestank der gossen klirrend stößt der wind in scheiben einen zug von wilden rossen blitze grelle wolken treiben laut zerspringt der weiherspiegel möwenschrein am fensterrahmen feuerreiter sprengt vom hügel und zerschellt im tann zu flammen kranke kreischen in spitale bläulich schwirrt der nachtgefieder glitzernd braust mit einem male regen auf die dächer nieder abendmuse ans blumen fenster wiederkehrt des kirchturm schatten und goldenes die heiße stirn verglüht in ruhe und schweigen ein brunnen fällt im dunkel von kastanienzweigen da fühlst du es ist gut in schmerzlichem ermatten der markt ist leer von sommerfrüchten und gewinden einträchtig stimmt der tore schwärzliches gepränge in einem garten tönen sanften spieles klänge wo freunde nach dem male sich zusammenfinden des weißen magiers märchen lauscht die seele gerne rundsaust das korn das meer nachmittags geschnitten geduldig schweigt das harte leben in den hütten der kühe linden schlaf bescheint die stalllaterne von lüften trunken sinken balde ein die lider und öffnen leise sich zu fremden sternen zeichen endymion tauscht aus dem dunkel alter eichen und beugt sich über trauervolle wasser nieder traum des bösen aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librovox.org diese aufnahme ist in der public domain traum des bösen verhallend eines gonges braungoldene klänge ein liebender erwacht in schwarzen zimmern die wang an flammen die im fenster flimmern am strome blitzen segel masten strenge ein mönch ein schwangers weib dort im gedränge gitarren klimpern rote kittel schimmern kastanien schwül in goldnem glanz verkümmern schwarz ragt der kirchen trauriges gepränge aus bleichen masken schaut der geist des bösen ein platz verdämmert grauenvoll und düster am abend regt auf inseln sich geflüster des vogelfluges wirre zeichen lesen aussätzige die zur nacht vielleicht verwesen im park erblicken zitternd sich geschwister zeichen seltene stickereien malt ein flatternd blumenbeet gottes blauer odem weht in den gartensaal herein heiter ein ragt ein kreuz im wilden wein hör im dorf sich viele freuen gärtner an der mauer mäht leise eine orgel geht mischet klang und goldenen schein klang und schein liebe segnet brot und wein mädchen kommen auch herein und der hahn zum letzten kräht sacht ein morsches gitter geht und in rosenkranz und rein rosenrein ruht maria weiß und fein bettler dort am alten stein scheint verstorben im gebet sanft ein herd vom hügel geht und ein engel singt im hain nah am hain kinder in den schlaf hinein geistliches lied im herbst aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für liebawoks.org diese aufnahme ist in der public domain im herbst die sonnenblumen leuchten am zaun still sitzen kranke im sonnenschein im acker mühn sich singend die fraun die klosterglocken läuten darein die vögel sagen dir fernem meer die klosterglocken läuten darein vom hof tönt sanft die geige her heut keltern sie den braunen wein da zeigt der mensch sich froh und lind heut keltern sie den braunen wein weit offen die totenkammern sind und schön bemalt vom sonnenschein ende von im herbst zu abend mein herz aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für liebawoks.org diese aufnahme ist in der public domain zu abend mein herz am abend hört man den schrei der fledermäuse zwei rappen springen auf der wiese der rote ahorn rauscht dem wanderer erscheint die kleine schenke am weg herrlich schmecken junger wein und nüsse herrlich betrunken zu taumeln im dämmernden wald durch schwarzes geäst tönen schmerzliche glocken auf das gesicht tropft tau zu abend mein herz die bauern aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für liebawoks.org diese aufnahme ist in der public domain die bauern vorm fenster vorm fenster tönendes grün und rot im schwarzverräucherten niederen saal sitzen die knechte und mägde beim mal und sie schenken den wein und sie brechen das brot im tiefen schweigen der mittagszeit fällt bisweilen ein karges fort die äcker flimmern in einem fort und der himmel bleiern und weit fratzenhaft flackert im herd die glut und ein schwarm von fliegen summt die mägde lauschen blöd und verstummt und ihre schläfen hämmert das blut und manchmal treffen sich blicke voll gier wenn tierischer dunst die stube durchweht eintönig spricht ein knecht das gebet und ein hahn kräht unter der tür und wieder ins feld ein grauen packt sie oft im tosenden ehrengebraus und klirrend schwingen ein und aus die sensen geisterhaft im takt die bauern aller seelen an karl hauer die männlein weiblein traurige gesellen sie streuen heute blumen blau und rot auf ihre grüfte die sich zag erhellen sie tun wie arme puppen vor dem tod o wie sie hier voll angst und demut scheinen wie schatten hinter schwarzen büschen stehn im herbstwind klagt der ungeborenen weinen auch sieht man lichter in der irre gehen das seufzen liebender haucht in gezweigen und dort verwest die mutter mit dem kind unwirklich scheinet der lebendigen reigen und wunderlich zerstreut im abendwind ihr leben ist so wirr voll trüber plagen erbarm dich gott der frauen höll und qual und dieser hoffnungslosen todesklagen einsame wandeln still im sternensaal melancholie aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain melancholie bläuliche schatten o ihr dunklen augen die lang mich anschauen im vorübergleiten gitarrenklänge sanft den herbst begleiten im garten aufgelöst in braunen laugen des todes ernste düsternis bereiten nymphische hände an roten brüsten saugen verfallene lippen und den schwarzen laugen des sonnenjünglings feuchte locken gleiten ende von melancholie aufgenommen von sonja seele des lebens aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain seele des lebens verfall der weich das laub umdüstert es wohnt im wald sein weites schweigen bald scheint ein dorf sich geisterhaft zu neigen der schwester mund in schwarzen zweigen flüstert der einsame wird bald entgleiten vielleicht ein hirt auf dunklen pfaden ein tier tritt leise aus den baumarkaden indes die lieder sich vor gottheit weiten der braune fluss rinnt schön hinunter gewölke sich am abend zeigen die seele auch in engelhaftem schweigen vergängliche gebilde gehen unter ende von seele des lebens aufgenommen von sonja verklärter herbst aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain verklärter herbst gewaltig endet so das jahr mit goldenem wein und frucht der gärten rund schweigen wälder wunderbar und sind des einsamen gefährten da sagt der landmann es ist gut er abendglocken lang und leise gibt noch zum ende frohen mut ein vogelzug grüßt auf der reise es ist der liebe milde zeit im kahn den blauen fluss hinunter wie schön sich bild an bildchen reiht das geht in ruh und schweigen unter ende von verklärter herbst aufgenommen von monika mc winkel am wald aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain winkel am wald an karl minnig braune kastanien leise gleiten die alten leute in stilleren abend weich verwelken schöne blätter am friedhof scherzt die amsel mit dem toten vetter angeln gibt der blonde lehrer das geleite des todes reine bilder schauen von kirchenfenstern doch wirkt ein blutiger grund sehr trauervoll und düster das tor bleibt heut verschlossen den schlüssel hält der küster im garten spricht die schwester freulich mit gespenstern in alten kellern reift der weinens goldene klare süßduften äpfel freude glänzt nicht allzu ferne den langen abend hören kindermärchen gerne auch zeigt sich sanftem wahnsinn oft das goldene wahre das blau fließt voll reseden in zimmern kerzenhelle bescheidenen ist ihre stätte wohlbereitet den saum des waldes hinab ein einsam schicksal geleitet die nacht erscheint der ruheengel auf der schwelle im winter aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain im winter der acker leuchtet weiß und kalt der himmel ist einsam und ungeheuer dohlen kreisen über dem weiher und jäger steigen nieder vom wald ein schweigen in schwarzen wipfeln wohnt ein feuerschein huscht aus den hütten bisweilen schellt sehr fern ein schlitten und langsam steigt der graue mond ein wild verblutet sanft am rhein und raben plätschern in blutigen gossen das rohr bebt gelb und aufgeschossen frost rauch ein schritt im leeren hain ende von im winter aufgenommen von sonja in ein altes stammbuch aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain in ein altes stammbuch immer wiederkehrst du melancholie o sanftmut der einsamen seele zu ende glüht ein goldener tag demutsvoll beugt sich dem schmerz der geduldige tönend von wohllaut und weichem wahnsinn siehe es dämmert schon wieder kehrt die nacht und klagt ein sterbliches und es leidet ein anderes mit schaudernd unter herbstlichen sternen neigt sich jährlich tiefer das haupt in ein altes stammbuch aufgenommen von sonja verwandlung aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain verwandlung entlang an gärten herbstlich rot versenkt hier zeigt im stillen sich ein tüchtig leben des menschen hände tragen braune reben indes der sanfte schmerz im blick sich senkt am abend schritte gehen durch schwarzes land erscheinender in roter buchen schweigen ein blaues tier will sich vormtod verneigen und grauenvoll verfällt ein lehrer gewand geruhiges vor einer schenke spielt ein antlitz ist berauscht ins gras gesunken holunder früchte flöten weich und trunken residen duft der weibliches umspült ende von verwandlung aufgenommen von monika mc kleines konzert aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain kleines konzert ein rot das traumhaft dich erschüttert durch deine hände scheint die sonne du fühlst dein herz verrückt vor wonne sich still zu einer tat bereiten in mittags strömen gelbe felder kaum hörst du noch der grillen singen der meer hartes sensen schwingen einfältig schweigen goldene wälder im grünen tümpel glüht verwesung die fische stehen still gottes odem weckt sacht ein seidenspiel im brodem aussätzigen winkt die flut genesung geist dedals schwebt in blauen schatten ein duft von milch in haselzweigen man hört noch lang den leerer geigen im leeren hof den schrei der ratten im krug an scheußlichen tapeten blühn kühlere violenfarben im hader dunkle stimmen starben narziss im endakkord von flöten Ende von kleines konzert menschheit aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librewux.org diese aufnahme ist in der public domain menschheit menschheit vor feuerschlünden aufgestellt ein trommelwirbel dunkler krieger stirnen schritte durch blutnebel schwarzes eisen schellt verzweiflung nacht in traurigen gehirnen hier evas schatten jagd und rotes geld gewölk das licht durchbricht das abendmal es wohnt in brot und wein ein sanftes schweigen und jene sind versammelt zwölf an zahl nachts schreinem schlaf sie unter ölbaum zweigen sankt thomas taucht die hände ins wundenmal ende von menschheit der spaziergang aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librewux.org diese aufnahme ist in der public domain der spaziergang eins musik summt im gehölz am nachmittag im korn sich ernste vogelscheuchen drehen holunderbüsche sacht am weg verwehen ein haus zerflimmert wunderlich und vag in goldnem schwebt ein duft von thymian auf einem stein steht eine heitre zahl auf einer wiese spielen kinder ball dann hebt ein baum vor dir zu kreisen an du träumst die schwester kämmt ihr blondes haar auch schreibt ihr ferner freund dir einen brief ein schober flieht durchs grau vergilbt und schief und manchmal schwebst du leicht und wunderbar die zeit verrinnt o süßer helios o bild im krötentümpel süß und klar im sand versinkt ein eden wunderbar goldammern wiegt ein busch in seinem schoß ein bruder stirbt dir in verwunschenem land und stehlern schauen dich deine augen an in goldenem dort ein duft von thymian ein knabe legt am weile einen brand die liebenden falten neuer glühn und schaukeln heiter hin um stein und zahl auflattern krähen um ein ekles mahl und deine stimme tost durchs sanfte grün im dornenstrauch verendet weich ein wild nachgeleitet dir ein heller kindertag der graue wind der flatterhaft und wag verfallene düfte durch die dämmerung spült ein altes wiegenlied macht dich sehr bang am wegrand fromm ein weib ihr kindlein stillt traumwandelnd hörst du wie ihr bronnen quillt aus apfelzweigen fällt ein weiheklang und brot und wein sind süß von harten mühen nach früchten tastet silbern deine hand die rote rahel geht durchs ackerland mit friedlicher gebärde winkt das grün gesegnet auch blüht armer meegde schoß die träumend dort am alten brunnen stehen einsame froh auf stillen pfaden gehen mit gottes kreaturen sündelos der spaziergang de profundis aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librevox.org diese aufnahme ist in der public domain es ist ein stoppelfeld in das ein schwarzer regen fällt es ist ein brauner baum der einsam dasteht es ist ein zischelwind der leere hütten umkreist wie traurig dieser abend am weiler vorbei sammelt die sanfte weise noch spärliche ehren ein ihre augen weiden rund und goldig in der dämmerung und ihr schoß hart des himmlischen bräutigams bei der heimkehr fanden die hirten den süßen leib verwest im dornenbusch ein schatten bin ich ferne finsteren dörfern gottes schweigen trank ich aus dem brunnen des heinz auf meine stirne tritt kaltes metall spinnen suchen mein herz es ist ein licht das in meinem mund erlöscht nachts fand ich mich auf einer heide starrend von unrat und staub der sterne im haselgebüsch klagend wie der kristallene engel trompeten unter verschnittenen weiden wo braune kinder spielen und blätter treiben tönen trompeten ein kirchhofsschauer fahnen von scharlach stürzen durch des ahorns trauer reiter entlang an roggenfeldern leeren mühlen oder hirten singen nachts und hirsche treten in den kreis ihrer feuer des heinz uralte trauer tanzende heben sich von einer schwarzen mauer fahnen von scharlach lachen wahnsinn trompeten trompeten aufgenommen von sonja dämmerung aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain dämmerung im hof verhext von milchigem dämmerschein durch herbstgebräuntes weiche kranke gleiten ihr wächsern runder blick sind goldner zeiten erfüllt von träumerei und ruh und wein ihr siechentum schließt geisterhaft sich ein die sterne weiße traurigkeit verbreiten im grau erfüllt von täuschung und geläuten sie wie die schrecklichen sich wirr zerstreuen formlose spottgestalten huschen kauern und flattern sie auf schwarz gekreuzten pfaden o trauervolle schatten an den mauern die andern fliehen durch dunkelnde arkaden und nächtens stürzen sie aus roten schauern des sternenwinds gleich rasenden maenaden heiterer frühling aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain heiterer frühling i am bach der durch das gelbe brachfeld fließt zieht noch das dürre rohr vom vorigen jahr durchs graue gleiten klänge wunderbar vorüber weht ein hauch von warmem mist an weiden baumeln kätzchen sacht im wind sein traurig lied singt träumend ein soldat ein wiesenstreifen saust verweht und matt ein kind steht in konturen weich und lind die birken dort der schwarze strauch auch fliehen im rauschgestalten aufgelöst hell grünes blüht und andres verwest und kröten schliefen durch den jungen lauch dich lieb ich treu du derbe wäscherin noch trägt die flut des himmels goldne last ein fischlein blitzt vorüber und verblasst ein wächsern antlitz fließt durch erlen hin in gärten singen glocken lang und leis ein kleiner vogel trellert wie verrückt das sanfte korn schwillt leise und verzückt und bienen sammeln noch mit ernstem fleiß komm liebe nun zum müden arbeitsmann in seine hütte fällt ein lauer strahl der wald strömt durch den abend herb und fahl und knospen knistern heiter dann und wann wie scheint doch alles werdende so krank ein fieberhauch um einen weiler kreist doch aus gezweigen winkt ein sanfter geist und öffnet das gemüte weit und bang ein blühender erguß verrinnt sehr sacht und ungeborenes pflegt der eigenen ruh die liebenden blühen ihren sternen zu und süßer fließt ihr odem durch die nacht so schmerzlich gut und wahrhaft ist was lebt und leise rührt dich an ein alter stein wahrlich ich werde immer bei euch sein o mund der durch die silberweide bebt vorstadt im fön aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox punkt org diese aufnahme ist in der public domain vorstadt im fön am abend liegt die städte öd und braun die luft von gräulichem gestank durchzogen das donnern eines zugs vom brückenbogen und spatzen flattern über busch und zaun geduckte hütten pfade wirr verstreut in gärten durcheinander und bewegung bisweilen schwillt geheul aus dumpfer regung in einer kinderschar fliegt rot ein kleid am kehricht pfeift verliebt ein rattenchor in körben tragen frauen eingeweide ein ekelhafter zug voll schmutz und räude kommen sie aus der dämmerung hervor und ein kanal spreit plötzlich feistes blut vom schlachthaus in den stillen fluss hinunter die föhne färben karge stauden bunter und langsam kriecht die röte durch die flut ein flüstern das in trübem schlaf ertrinkt gebilde gaukeln auf aus wassergräben vielleicht erinnerung an ein früheres leben die mit den warmen winden steigt und sinkt aus wolken tauchen schimmernde alleen erfüllt von schönen wägen kühnen reitern dann sieht man auch ein schiff auf klippen scheitern und manchmal rosenfarbene moscheen vorstadt im föhn die ratten aus den gedichten von georg trakl aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die ratten im hof scheint weiß der herbstliche mond vom dachrand fallen fantastische schatten ein schweigen in leeren fenstern wohnt da tauchen leise herauf die ratten und huschen pfeifend hier und dort und ein gräulicher dunsttauch wittert ihnen nach aus dem abort den geisterhaft der monschein doch zittert und sie keifen vor gier wie toll und erfüllen haus und scheunen die von korn und früchten voll eisige winde im dunkel greinen trübsinn aus den gedichten von georg trakl aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain trübsinn weltunglück geistert durch den nachmittag baracken fliehen durch gärtchen braun und wüst licht schnuppen gaukeln um verbrannten mist zwei schläfer wanken heimwärts grau und wag auf der verdorrten wiese läuft ein kind und spielt mit seinen augen schwarz und glatt das gold tropft von den büschen trüb und matt ein alter mann dreht traurig sich im wind am abend wieder über meinem haupt saturn lenkt stumm ein elendes geschick ein baum ein hund tritt hinter sich zurück und schwarz schwankt gottes himmel und entlaubt ein fischlein leitet schnell hinab den bach und leise rührt des toten freundes hand und glättet liebend stirne und gewand ein licht ruft schatten in den zimmern wach trübsinn aufgenommen von sonja in den nachmittag geflüstert aus den gedichten von georg trage aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain in den nachmittag geflüstert sonne herbstlich dünn und zag und das obst fällt von den bäumen stille wohnt in blauen räumen einen langen nachmittag sterbeklinge von metall und ein weißes tier bricht nieder brauner mädchen raue lieder sind verweht im blätterfall stirne gottes farben träumt spürt des wahnsinns sanfte flügel schatten drehen sich am hügel von verwesung schwarz umsäumt dämmerung voll ruh und wein traurige gitarren rinnen und zur milden lampe drinnen kehrst du wie im traume ein in den nachmittag geflüstert aufgenommen von monika mc psalm aus den gedichten von georg tragel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain psalm karl kraus zugeeignet es ist ein licht das der wind ausgelöscht hat es ist ein heidekrug den am nachmittag ein betrunkener verlässt es ist ein weinberg verbrannt und schwarz mit löchern voll spinnen es ist ein raum den sie mit milch getüncht haben der wahnsinnige ist gestorben es ist eine insel der südsee den sonnengott zu empfangen man rührt die trommeln die männer führen kriegerische tänze auf die frauen wiegen die hüften in schlinggewächsen und feuerblumen wenn das meer sinkt o unser verlorenes paradies die nymphen haben die goldenen wälder verlassen man begräbt den fremden dann hebt ein flimmerregen an der sohn des pan erscheint in gestalt eines erdarbeiters der den mittag am glühenden asphalt verschläft es sind kleine mädchen in einem hof in kleidchen voll herzzerreißender anmut es sind zimmer erfüllt von akkorden und sonaten es sind schatten die sich vor einem erblindeten spiegel umarmen an den fenstern des spitals wärmen sich genesende ein weißer dampfer am kanal trägt blutige seuchen herauf die fremde schwester erscheint wieder in jemands bösen träumen ruhend im haselgebüsch spielt sie mit seinen sternen der student vielleicht ein doppelgänger schaut ihr lange vom fenster nach hinter ihm steht sein toter bruder oder er geht die alte wendeltreppe herab im dunkel brauner kastanien verblaßt die gestalt des jungen novizen der garten ist im abend im kreuzgang flattern die fledermäuse umher die kinder des hausmeisters hören zu spielen auf und suchen das gold des himmels endakkorde eines quartetts die kleine blinde läuft zitternd durch die allee und später tastet ihr schatten an kalten mauern hin umgeben von märchen und heiligen legenden es ist ein leeres boot das am abend den schwarzen kanal herunter treibt in der düsternis des alten asyls verfallen menschliche ruinen die toten weisen liegen an der gartenmauer aus grauen zimmern treten engel mit kotgefleckten flügeln würmertropfen von ihren vergilbten lidern der platz vor der kirche ist finster und schweigsam wie in den tagen der kindheit auf silbernen sohlen gleiten frühere leben vorbei und die schatten der verdammten steigen zu den seufzenden wassern nieder in seinem grab spielt der weiße magier mit seinen schlangen schweigsam über der schädelstätte öffnen sich gottes goldne augen rosenkranzlieder rosenkranzlieder an die schwester wo du gehst wird herbst und abend blaues wild das unter bäumen tönt einsamer weiher am abend leise der flug der vögel tönt die schwermut über deinen augenbogen dein schmales lächeln tönt gott hat deine lieder verbogen sterne suchen nachts karfreitags kind deinen stirnenbogen nähe des todes o der abend der in die finsteren dörfer der kindheit geht der weiher unter den weiden füllt sich mit den verpesteten seufzern der schwermut o der wald der leise die braunen augen senkt da aus des einsamen knechernen händen der purpur seiner verzückten tage hinsinkt o die nähe des todes lasst uns beten in dieser nacht lösen auf lauen kissen vergilbt von weihrauch sich der liebenden schmächtige glieder amen verwest es gleitend durch die morsche stube schatten an gelben tapeten in dunklen spiegeln wölbt sich unsere hände elfenbein eine traurigkeit braune perlen rinnen durch die erstorbenen finger in der stille tun sich eines engels blaue mohnaugen auf blau ist auch der abend die stunde unseres absterbens asraels schatten der ein braunes gärtchen verdunkelt rosenkranzlieder aufgenommen von monika m c verfall aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain verfall am abend wenn die glocken frieden läuten folg ich der vögel wundervollen flügen die lang gescharrt gleich frommen pilgerzügen entschwinden in den herbstlich klaren weiten hinwandelnd durch den dämmervollen garten träum ich nach ihren helleren geschicken und fühl der stunden weiser kaum mehr rücken so folg ich über wolken ihren fahrten da macht ein hauch mich von verfall erzittern die amsel klagt in den entlaubten zweigen es schwankt der rote wein an rostigen gittern indes wie blasser kinder todesreigen und dunkle brunnenränder die verwittern im wind sich fröstelnd blaue astern neigen ende von verfall aufgenommen von sonja in der heimat aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain in der heimat resedenduft durchs kranke fenster irrt ein alter platz kastanien schwarz und wüst das dach durchbricht ein goldner strahl und fließt auf die geschwister traumhaft und verwirrt im spüllicht treibt verfallenes leise girt der fön im braunen gärtchen sehr still genießt ihr gold die sonnenblume und zerfließt durch blaue luft der ruf der wache klirrt resedenduft die mauern dämmern kahl der schwester schlaf ist schwer der nachtwind wühlt in ihrem haar das mondner glanz umspült der katze schatten gleitet blau und schmal vom morschen dach das nahes unheil säumt die kerzenflamme die sich purpurn bäumt ende von in der heimat aufgenommen von theobroma ein herbstabend aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain ein herbstabend an karl röck das braune dorf ein dunkles zeigt im schreiten sich oft an mauern die im herbste stehen gestalten mann wie weib verstorbene gehen in kühlen stuben jener bett bereiten hier spielen knaben schwere schattenbreiten sich über braune jauche mägde gehen durch feuchte bläue und bisweilen sehen aus augen sie erfüllt von nachtgeläuten für einsames ist eine schenke da das säumt geduldig unter dunklen bogen von goldenem tabaksgewölk umzogen doch immer ist das eigene schwarz und nah der trunkene sind im schatten alter bogen den wilden vögel nach die fern gezogen menschliches elend aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain menschliches elend die uhr die vor der sonne fünfe schlägt einsame menschen packt ein dunkles grausen im abendgarten kahle bäume sausen des toten antlitz sich am fenster regt vielleicht dass diese stunde stille steht vor trüben augen blaue bilder gaukeln im takt der schiffe die am flusse schaukeln am kai ein schwesternzug vorüber weht im hasel spielen mädchen blass und blind wie liebende die sich im schlaf umschlingen vielleicht dass um ein aß dort fliegend singen vielleicht auch weint im mutterschoß ein kind aus händen sinken astern blau und rot des jünglings mund entgleitet fremd und weise und lieder flattern angstverwirrt und leise durch fieberschwärze weht ein duft von brot es scheint man hört auch grässliches geschrei gebeine durch verfallne mauern schimmern ein böses herz lacht laut in schönen zimmern an einem träumer läuft ein hund vorbei ein leerer sarg im dunkel sich verliert dem mörder will ein raum sich bleich erhellen indes laternen nachts im sturm zerschellen des edlen weiße schläfe lorbeer ziert Ende von menschliches elend aufgenommen von sonja im dorf aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain im dorf aus braunen mauern tritt ein dorf ein feld ein hirt verwest auf einem alten stein der saum des walds schließt blaue tiere ein das sanfte laub das in die stille fällt der bauern braune stirnen lange tönt die abendglocke schön ist frommer brauch des heilands schwarzes haupt im dornenstrauch die kühle stube die der tod versöhnt wie bleich die mütter sind die bläue singt auf glas und truh die stolz ihr sinn bewahrt auch neigt ein weißes haupt sich hochbejaht aufs enkelkind das milch und sterne trinkt 2 der arme der im geiste einsam starb steigt wechsern über einen alten pfad die apfelbäume sinken kahl und starrt ins farbige ihrer frucht die schwarz verdarb noch immer wölbt das dach aus dürrem stroh sich übern schlaf der kühe die blinde magd erscheint im hof ein blaues wasser klagt ein pferdeschädel starrt vom morschen tor der idiot spricht dunklen sinns ein wort der liebe das im schwarzen busch verhallt wo jene steht in schmaler traumgestalt der abend tönt in feuchter bläue fort 3 ans fenster schlagen äste fön entlaubt im schoß der bäurin wächst ein wildes weh durch ihre arme rieselt schwarzer schnee goldäugige eulen flattern um ihr haupt die mauern starren kahl und grau verdreckt ins kühle dunkel im fieberbette friert der schwangere leib den frech der mond bestiert vor ihrer kammer ist ein hund verreckt drei männer treten finster durch das tor mit sensen die im feld zerbrochen sind durchs fenster klirrt der rote abendwind ein schwarzer engel tritt daraus hervor im dorf aufgenommen von sonja abendlied aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org abendlied am abend wenn wir auf dunklen pfaden gehen erscheinen unsere bleichen gestalten vor uns wenn uns dürstet trinken wir die weißen wasser des teichs die süße unserer traurigen kindheit erstorbene ruhen wir unterm holundergebüsch schaun den grauen möwen zu frühlingsgewölke steigen über die finstere stadt die der mönche edlere zeiten schweigt da ich deine schmalen hände nahm schlugst du leise die runden augen auf dieses ist lange her doch wenn dunkler wohllaut die seele heimsucht erscheinst du weiße in des freundes herbstlicher landschaft abendlied aufgenommen von sonja drei blicke in einen opal aus den gedichten von georg trakel aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain drei blicke in einen opal an erhard buschbeck eins blick in opal ein dorf umkränzt von dürrem wein der stille grauer wolken gelber felsenhügel und abendlicher quellen kühle zwillingsspiegel umrahmt von schatten und von schleimigem gestein des herbstes weg und kreuze gehen in abend ein singende pilger und die blutbefleckten linnen des einsamen gestalt kehrt also sich nach innen und geht ein bleicher engel durch den leeren hain aus schwarzem bläst der fön mit satyren im verein sind schlanke weiblein mönche der wollus bleiche priester ihr wahnsinn schmückt mit lilien sich schön und düster und hebt die hände auf zu gottes goldenem schrein der ihn befeuchtet rosig hängt ein tropfen tau im rosmarin hinfließt ein hauch von grabgerüchen spitälern wirr erfüllt von fieberschrein und flüchen gebein steigt aus dem erbbegräbnis morsch und grau in blauem schleim und schleiern tanzt des greisen frau das schmutzstarrende haar erfüllt von schwarzen tränen die knaben träumen wirr in dürren weidensträhnen und ihre stirnen sind von aussatz kahl und rau durchs bogenfenster sinkt ein abend lind und lau ein heiliger tritt aus seinen schwarzen wunden malen die purpurschnecken kriechen aus zerbrochenen schalen und speien blut in dorngewinde starr und grau die blinden streuen in eiternde wunden weihrauch rotgoldene gewänder fackeln psalmen singen und mädchen die wie gift den leib des herrn umschlingen gestalten schreiten wechseln starr durch glut und rauch aussätziger mitternächtigen tanz führt an ein gauch dürr knöchern garten wunderlicher abenteuer verzerrtes blumenfratzen lachen ungeheuer und rollendes gestirn im schwarzen dornenstrauch o armut bettelsuppe brot und süßer lauch des lebens träumerei in hütten vor den wäldern grau härtet sich der himmel über gelben feldern und eine abendglocke singt nach altem brauch drei blicke in einen opal nachtlied des unbewegten odem ein tiergesicht erstarrt vor bläue ihrer heiligkeit gewaltig ist das schweigen im stein die maske eines nächtlichen vogels sanfter dreiklang verklingt in einem ählei dein antlitz beugt sich sprachlos über bläuliche wasser o ihr stillen spiegel der wahrheit an des einsamen elfenbeinerner schläfe erscheint der abglanz gefallner engel ende von nachtlied aufgenommen von boris greff helian aus den gedichten von georg trakl aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain helian in den einsamen stunden des geistes ist es schön in der sonne zu gehen an den gelben mauern des sommers hin leise klingen die schritte im gras doch immer schläft der sohn des paaren im grauen marmor abends auf der terrasse betranken wir uns mit braunem wein rötlich glüht der pfirsich im laub sanfte sonate frohes lachen schön ist die stille der nacht auf dunklem plan begegnen wir uns mit hirten und weißen sternen wenn es herbst geworden ist zeigt sich nüchterne klarheit im hain besänftigte wandeln wir an roten mauern hin und die runden augen folgen dem flug der vögel am abend sinkt das weiße wasser in graburnen in kahlen gezweigen feiert der himmel in reinen händen trägt der landmann brot und wein und friedlich reifen die früchte in sonniger kammer oh wie ernst ist das antlitz der teuren toten doch die seele erfreut gerechtes anschauen gewaltig ist das schweigen des verwüsteten gartens da der junge novize die stirne mit braunem laub begrenzt sein odem eisiges gold trinkt die hände rühren das alter bläulicher wasser oder in kalter nacht die weißen wangen der schwestern leise und harmonisch ist ein gang an freundlichen zimmern hin wo einsamkeit ist und das rauschen des ahorns wo vielleicht noch die drossel sinkt schön ist der mensch und erscheinend im dunkel wenn er staunend arme und beine bewegt und in purpurnen höhlen stille die augen rollen zur vesper verliert sich der fremdling in schwarzer novemberzerstörung unter morschem geäst an mauern voll aussatz hin wo vordem der heilige bruder gegangen versunken in das sanfte seitenspiel seines wahnsinns oh wie einsam endet der abendwind ersterbend neigt sich das haupt im dunkel des ölbaums erschütternd ist der untergang des geschlechts in dieser stunde füllen sich die augen des schauenden mit dem gold seiner sterne am abend versinkt ein glockenspiel das nicht mehr tönt verfallen die schwarzen mauern am platz ruft der tote soldat zum gebet ein bleicher engel tritt der sohn ins leere haus seiner väter die schwestern sind ferne zu weißen greisen gegangen nachts fand sie der schläfer unter den säulen im hausflur zurückgekehrt von traurigen pilgerschaften o wie starrt von kot und würmern ihr haar da er darein mit silbernen füßen steht und jene verstorben aus kahlen zimmern treten o ihr psalmen in feurigen mitternachtsregen da die knechte mit nesseln die sanften augen schlugen die kindlichen früchte des holunders sich staunend neigen über ein leeres grab leise rollen vergilbte monde über die fieberlingen des jünglings eh dem schweigen des winters folgt ein erhabenes schicksal sinnt den kindron hinab wo die zeder ein weiches geschöpf sich unter dem blauen brauen des vaters entfaltet über die weide nachts ein schäf vor seine herde führt oder es sind schreie im schlaf wenn ein eherner engel im hain den menschen antritt das fleisch des heiligen auf glühendem rost hinschmilzt um die lehmhütten rangt purpurner wein tönende bündel vergilbten korns das summen der bienen der flug des kranichs am abend begegnen sich auferstandene auf felsenpfaden in schwarzen wassern spiegeln sich aussätzige oder sie öffnen die kurzbefleckten gewänder weinend dem balsamischen wind der vom rosigen hügel weht schlanke mägde tasten durch die gassen der nacht ob sie den liebenden hirten finden sonn abends tönt in den hütten sanfter gesang lasset das lied auch des knaben gedenken seines wahnsinns und weißer braun und seines hingangs des verwesten der bläulich die augen aufschlägt oh wie traurig ist dieses wiedersehen die stufen des wahnsinns in schwarzen zimmern die schatten der alten unter der offenen tür da helians seele sich im rosigen spiegel beschaut und schnee und aussatz von seiner stirne sinken an den wänden sind die sterne erloschen und die weißen gestalten des lichts dem teppich entsteigt gebein der gräber das schweigen verfallener kreuze am hügel des weihrauchs süße im purpurnen nachtwind o ihr zerbrochenen augen in schwarzen mündern da der enkel in sanfter umnachtung einsam dem dunkleren ende nach sind der stille gott die blauen lieder über ihn singt Ende von gedichte von georg trakl